Die größten Transferflops der Bundesliga-Geschichte, Part 4. Im Jahr 2015 verpflichtete der FC Schalke Franco Di Santo für 6 Millionen Euro. Ein damals junger, aufstrebender argentinischer Stürmer, der im Jahr zuvor seine beste Bundesliga-Saison für Bremen spielte, in der er 13 Tore schoss und 2 weitere auflegen konnte. Die Schalke-Fans freuten sich über die Verpflichtung und hatten Hoffnung, mit Di Santo die Champions-League-Plätze zu erreichen. Diese haben sie zwar erreicht, aber Franco Di Santo konnte lediglich 2 Tore beisteuern. Und auch in den folgenden 3 Saisons wurde das Ganze nicht besser, im Gegenteil. Franco Di Santo konnte in 46 Spielen gerade mal 3 weitere Tore erzielen. Im Januar 2019 dann der ablösefreie Wechsel nach Spanien. Di Santo gilt als einer der größten Transferflops des FC Schalke 04.